Ich bin die Liebe von Hartmut Alt. Sag, wo hast du dich gefunden? Im Gebiet des Irgendwo? Im Nirgendwo? Was war dein Geist? Welcher war dein Schöpfer? Welcher wer gehörte zu deiner Seele? Wer ist Stiller deines Verlangens? Ich bin es, die Überseele. Ich bin da in dir und du in mir. Ich bin das Licht und die Ewigkeit. Ich bin dein Verlangen. Ich bin das, was euch glücklich macht. Ich bin die Liebe. Ja, ich bin das Glück. Ich bin das Leben. Ich bin das Sein hinter der Grenze. Ich bin das grenzenlose Sein. Ich bin die Geborgenheit, die Mutter, der Vater, der Geist. In Zukunft und Vergangenheit. Ich bin das Jetzt und das Wir. Ihr seid das Ihr. Wir sind das Wir. Wir sind eure Gedanken. Wir sind nicht fern. Immer hier. Immer im Jetzt. Immer da. Geht auf die Reise ins Licht. Kommt zu mir. Ich bin die Güte. Ich bin das Sein. Ich bin das alles, was ihr immer sucht. Entdeckt die inneren Welten. Unterscheidet den Schein vom Sein. Ich bin die Liebe, die glücklich macht. Gebt mir euer Vertrauen. Denn ihr vertraut eurem Gott, eurem Schöpfer.